Guten Tag, meine Freunde. Ich mache für Sie heute Pakoda, also pakistanisch-indische Spezialität ist das. Also die vorbereiten also mit Kichererbsenmehl, die also mit der Gemüse oder mit Hähnchenfleisch. Also ich mache heute mit Aubergine, ja. Wie soll man die schneiden? Kann sie jetzt lang schneiden oder also die Scheibe, wie Sie wollen. Ist egal, welche Form wollen Sie geben. Ich schneide eigentlich so in diese Form. So, mal gucken. Da gebe ich jetzt so ein bisschen diese Form, also, ja. Da gebe ich jetzt hier so quere Form, so. Also, da gebe ich so. Solche Form gebe ich, ja. So alle schneide ich jetzt, so alle drei, habe ich jetzt hier 3 Stück. Dann schneide ich jetzt weiter und dann kann also wenn ich Kichererbsenteig vorbereiten, dann schalte ich dann nochmal live. So, wir anfangen jetzt den Mehl vorbereiten. Also das ist ja die Kichererbsenmehl. Da gibt es jedes pakistanisch, indisch, lokal, also da also jedes, also türkische Geschäfte gibt es glaube ich auch. Ja, oder vielleicht deutsches, weiß ich nicht so genau. Aber asiatische also Läden gibt es, also nehmen Sie so ungefähr so 150 also die Gramm Mehl, ja so circa 150, so. Dann kann Sie jetzt da rein tun einen Teelöffel Salz, weil es Gemüse ist und Gemüse braucht ein bisschen mehr, also die Salz. Und dann einen Teelöffel kann Sie rote Paprika, wenn Sie wollen, kann ein bisschen scharfer nehmen, weniger nehmen oder wie Sie, also Ihre Geschmack. Also wenn die jetzt die Schafe wollen, dann kann Sie die Schafe so halbe Löffel, dann nehmen Sie jetzt die eine Teelöffel, also die Ingwer und Knoblauchmark. Die habe ich jetzt selber fertig, also die beiden abgeschält, also die Dinger, und da habe ich in wie heißt der Mixer kleiner gemacht. Ja, so eine Teelöffel. Also ist nicht unbedingt, wenn Sie nicht wollen, dann brauchen Sie nicht. Also da und Korianderpuder, einen Teelöffel. Dann habe ich jetzt hier Kümmel. Einen Teelöffel Kümmel kann Sie auch gemahlen nehmen. Also die also kleiner, nicht die ganze. Es ist besser so. Und einmal durchrühren diese Mehl. Ja. Ja, dann mal gucken, also Wasser habe ich jetzt hier. Dann nehmen Sie jetzt Rühren, also Rührer in die Hand, so kleiner erstmal, so circa 50 Milliliter erstmal reintun die Wasser und eine Seite rühren, nur eine Seite. Wenn die jetzt rechts, dann muss rechte Seite. Dann kommt ja keine, hier die Klümpchen dann. Ja, so. Gucken Sie mal, da ist nur rechte Seite, dann alles. So,
das Masse ist ein bisschen, also die so dick. So, ein bisschen noch Wasser. Ja. So, normalerweise musst du so dick sein. So, ja, so musst du so dick sein. Noch, also der verdünnt, also der dünne nicht. Also so dicke Masse muss er sein, so, ja. So ist das. Okay, das ist ganz gut. Ja, also das ist jetzt, habe ich wenig gemacht, weil ich habe jetzt vieles hier, die Aubergines, wenn Sie haben nur eine Aubergines, dann kann Sie jetzt nur erst einmal die eintauchen, dieses hier. So, der muss ja so sein. Und dann muss er in Öl backen. Da backe ich auch und dann zeige ich auch. So, da kann Sie mal gucken. Da habe ich jetzt hier so viel reingetan. Also ich brauche nicht so viel, aber hier habe ich übrig, weil da sind alles so in der Masse reingetan. Lassen Sie ziehen, also so ungefähr 10 Minuten. Da muss auch 10 Minuten also stehen bleiben. Und dann fangen wir an mit der Ölbacken dann, ne? Ja, wenn Sie jetzt ein bisschen mehr brauchen, dann machen Sie das Teig ein bisschen mehr, dann kann Sie jetzt da auch rein tun, das ist ja kein Problem. Aber ich brauche nicht mehr, deswegen ist es ja genug. So circa 150 Gramm habe ich Mehl genommen und davon habe ich jetzt also Rezept gesagt, wie viel also Pepperoni und also Paprika und Salz und so weiter und so fort. Ja, wenn Sie mehr braucht, dann kann Sie ein bisschen mehr Zutaten ein bisschen reintun. Ja, also Sie kann jetzt eigentlich mit Kartoffeln machen, sie kann sie mit der Blumenkohl machen, sie kann jetzt Hähnchen, also Brust, kleine Stücke kann sie machen. Das ist also alles möglich. Kann sie jetzt mit der Zwiebel machen. Also ist viel möglich. Mit der Zucchini kann sie machen. Also ist ja viel, also Möglichkeiten gibt's. Ich habe jetzt nur mit Aubergine heute, ja, und deswegen ist Seichte nur da. Kann sie jetzt ein bisschen die Salz probieren, wenn sie jetzt, also so nach 5 Minuten, weil lassen sie erstmal die Gemüse einziehen, alle. Salz, ja, ist alles okay. Salz ist genug, ja, und also die Gewürze sind alles okay, ja. So, ich fange an jetzt hier mit Öl ein bisschen heiß machen und dann backen wir weiter. So, wir haben eine reingetan. Also gucken Sie mal, da ist, wenn jetzt einer reintun hier, dann muss nicht unten, sondern oben kommen. Dann ist heiß, der Öl ist richtig, also Temperatur nach der also die warm ist das schon, ne? Also das müssen Sie jetzt die reintun, also die Stücke, ja. Also wenn die jetzt kaltes Öl ist, dann ist nie gut, weil der braucht ja mehr, also die Gemüse braucht ja dann mehr Öl, wenn der jetzt kaltes Öl ist. Besser, Temperatur muss ja auch richtig sein, richtig heiß, ne? So, das ist genug. So,
1-2 Minuten später so wieder einmal umdrehen, so, ne? Und dann Farbe muss ja jetzt richtig so braun sein, also dann kann sie jetzt raus, aber nicht sofort, ne? Oder richtig braun. Hier gucken Sie mal, die ist nicht fertig. So, also muss er abwarten. Und diese kleinen Stücke, wenn die möglich ist, kann sie jetzt raus und weg. Ja, weil die werden schwarz und dann sieht nie aus. So. So, meine Freunde, das ist ja fertig. Das ist richtig knackig. Also die musste jetzt Öl, also ganz, also weg. So, die erstmal jetzt warten, bis der Öl alles raus ist. Hier, gucken Sie mal, so. Dann kann sie jetzt auf ein Tuch nehmen, also so, ne, also dann ist besser, das sieht ja jetzt Öl auch weg. Ja. So, die kann sie jetzt mit Ketchup oder die Mango Chutney, wenn die jetzt haben, also die Mango Chutney oder die jetzt Chili, also die scharfes Chutney gibt, das aus, wenn die selber machen, dann Joghurt mit, also die, wie heißt der, Chili, bisschen und Koriander, kann sie jetzt auch Mischung machen und da kann sie mit der Joghurt rein, dann ist ja, schmeckt der auch gut. Okay, dann wünsche ich guten Appetit. Also der ist wirklich sehr, sehr lecker. Also kann sie ausprobieren, kann sie jetzt weitermachen. Ja, wenn sie wirklich meinen Sender gefällt, dann kann sie bei mir kostenlos abonnieren und ihre Freunde weiter teilen. Ja, und bis dann, bis nächste Recipe. Danke, auf Wiedersehen.